der geht um Heimat, weil ich finde, Mindful Planet ist ja im weitesten Sinn Heimat, vielleicht nicht im allerweitesten Sinn. Im allerweitesten Sinn ist das natürlich irgendwelche Galaxieküchen, wo man sich drin bewegt und wo auch ständig expandiert. Aber im relativ engen Sinn ist die Welt doch eine Heimat von einem selber. Und ich habe mir auch so überlegt, Mindful Planet, also ich finde das irgendwie noch ein lustiger Name, weil das ja auch so einfach so positiv damit umgeht, dass jetzt einfach die meisten Inselstaaten in 10 Jahren nicht mehr Inselstaaten sind, sondern einfach Blue. Und das finde ich irgendwie noch schön, wenn man so ein bisschen zynisch mit dem Verdammnis von sich selber umgeht. Und ich habe einen Text dabei, der geht um Heimat und was für eine Heimat sein kann und was vor allem für mich persönlich Heimat ist. Und ich lese sie einfach mal vor. Wenn es Ihnen nicht gefällt, ja, ich weiß nicht. Wenn Sie telefonieren. Ist auch gleich. Heimat ist dort, wo du synchron mit der Frauenstimme aus dem Lautsprecher in der S-Bahn mitreden kannst. Ist dort, wo du dich aufregst, dass nach der Ferien immer noch alles ganz genau gleich ist, so wie vorher, so, als wärst du nie weg gewesen. Heimat ist dort, wo es zwar nicht immer gut schmeckt, aber hey, wenigstens kennst du den Gestank. Heimat ist wie eine Fernsehsendung, wo du jeden Tag schaust, weil du die Fernbedienung einfach nicht mehr findest und die Suche auch schon längstens aufgegeben hast. Heimat ist die Narbe, die du hinten am linken Oberschenkel hast, vom Schlitteln mit den Nachbarsbuben, wo du noch klein warst. Ist dort, wo du zum ersten Mal Bier probiert hast und nachher probiert hast, nicht so ausgesehen, als fändest du es eigentlich total grusig. Heimat ist dort, wo du zum ersten Mal draussen schlafen musst, weil du den letzten Bus nicht mehr verwünscht hast. Heimat ist all das, was du deinen Freunden aus dem Ausland zeigst, wenn sie auf Besuch kommen und nachher total stolz bist, wenn es ihnen gefällt, obwohl du gar nichts dazu beigetragen hast. Heimat ist eine Verkältung, die jedes Jahr um die gleiche Zeit kommt und um eine ähnliche Zeit dann auch wieder geht, egal wie viel Vitamin C du schluckst. Heimat ist ja klar gewesen, wenn der erste Schnee kommt und du dran bist mit stegenfreien Schaufeln. Heimat ist es, weisst du noch, ist es, was schon 2015 mit immer den gleichen anderen Gesichtern. Heimat ist weder ein gutes Neues noch ein schlechtes. Heimat ist nie neu und so richtig alt dann trotzdem auch nicht. Heimat ist dort, wo du noch die Festnetzvorwahl kennst, obwohl dann doch immer nur alle mit dem Handy telefonieren. Heimat ist der Ort, wo du gar nicht so recht wüsstest, wie du dann beschreiben sollst. Ist der Ort, wo du gar nicht mal recht wüsstest, ob du dann überhaupt als Ort beschreiben würdest. Heimat ist dort, wo du dich aufregst, wenn nach der Ferien nicht mehr alles ganz genau gleich ist, so wie vorher. So eben, als wärst du nie weg gewesen. Und für die Heimat selber bist du der Ort, wo nach der Ferien immer noch fast ganz genau gleich ist, so wie vorher. Weil für die Heimat bist du gar nie wirklich weg gewesen.